Früher habe ich geturnt und an vielen Wettkämpfen teilgenommen. Ich musste das machen, was die anderen taten und auch versuchen besser zu sein. Aber eigentlich wollte ich nur Spaß haben und mich nicht ständig beweisen müssen. Ich bin Silke Sollfrank und professionelle Parkourathletin. Ich war nie ein großer Fan davon, lange in einem Ort zu bleiben. Ich wollte immer Neues entdecken und Erfahrungen sammeln. Vertrauen zu mir aufbauen und nicht stehen bleiben. Die eigenen Grenzen kennenlernen, Ängste überwinden, aus eigenen Fehlern lernen. Darauf habe ich Bock und das ist mein Weg. Sprecher Zettel Ich habe aus dem Schlecht gewonnen. Ich habe mich überbauen, dass ich mein Leben aufger Restort habe. Ich habe auf den Schlecht bewegen.